Ja, was geht ab, Leute? Heute arbeiten wir an einer PlayStation 4 Pro. Ich habe jetzt schon ein bisschen was aufgeschraubt. Ich habe vergessen, die Aufnahme zu starten. Aber basically, wir haben einfach die Seite das Gehäuse aufgemacht, hier nochmal und die Torx-Schrauben entfernt. Ne? War ziemlich verstaubt, das habe ich gerade weggemacht. Und ja, diese PlayStation 4 liefert kein Bild, wenn ihr das hier mal erkennen könnt. Ne? Äh, Der Port ist nach oben gehebelt worden und da fehlen noch Plastikteile in der Mitte. Ich schraube das Ganze jetzt auf, wechsle den Port und dann werden wir äh, auch nochmal die Wärmeleitpaste wechseln, wo wir gerade schon offen haben. Und da wird sich der Kunde sicherlich freuen. Was ich jetzt gerade noch machen will, ist kurz testen, ob Discs vernünftig eingezogen werden oder nicht. Falls nicht, wäre das ein kleiner Bonus für dieses Video. Ja, die Discs werden nicht richtig eingezogen und ihr bekommt jetzt einen Bonus. So, ich muss jetzt gerade einmal warten, weil die PlayStation Recovery Menü ist. Die Konsole wurde einfach vom Stecker gezogen scheinbar. Darf man nicht machen, weil sonst könnt ihr die Daten verlieren, die auf der Festplatte sind. So, hat das Video gerade pausiert, damit ihr nicht allzu lange warten müsst. So, jetzt ganz wichtig, ne? Ihr müsst gut zuhören. Ihr dürft das Netzteil nicht einfach so rausziehen und ihr dürft die PlayStation nicht umdrehen, sobald ihr diese Schrauben hier gelöst habt, weil sonst fällt euch das Netzteil raus und ihr reißt euch den Netzteilstecker ab. Also wir entfernen erstmal das Kabel und auch nicht so weit nach oben ziehen. Das Netzteil, ne, schön nah an der Konsole lassen. So, und bei diesem Netzteil, ne, das ist ein häufiger Defekt. Die Leute ziehen einfach das Kabel raus und dann reißt euch der Konnektor hier ab. Also die Buchse, wo das Kabel reinkommt. Ihr müsst auf die Buchse draufdrücken und das Kabel dann in hin und her in den Hin- und Herbewegungen rausziehen. So, das machen wir jetzt einmal. Ne, und vorsichtig, langsam, Zeit lassen. So, das war's auch schon. Jetzt geht's hier weiter im Programm. Wenn ich denn mein Bit finde, und ja, er liegt direkt vor mir. Die Unordnung lässt prüfen. So, und falls ihr auch so ein Einzugsproblem habt, dass die Disks nicht richtig eingezogen oder ausgeworfen werden, bevor ihr das Laufwerk aufmacht, unbedingt die Disk entfernen. Denn wenn ihr das nicht macht, habt ihr später Schwierigkeiten, das Laufwerk wieder passend zusammenzuschrauben. Und das Laufwerk bzw. das System wird spinnen, weil es denkt, da ist noch eine DVD im Laufwerk. Ist es aber nicht mehr. Das möglichst vermeiden.
So, hierbei muss später darauf geachtet werden, dass die Wärmeleitpads hier jeweils wieder auf die RAM-Bausteine kommen. Sonst wird die Konsole später nicht richtig gekühlt und dann stottert die oder läuft heiß oder was auch immer. Ne? Also das führt zu einem Performance-Verlust. So, beim Rausziehen des Mainboards auch ganz wichtig, ihr dürft nicht an einer Seite einfach stark dran ziehen, sodass sich das Mainboard durchbiegt. Denn wenn ihr das macht, dann brechen euch die Lötstellen unter dem zwischen dem Mainboard und der APU, also dem Prozessor Grafikkarteneinheit. Ne, und dann startet die Konsole erst gar nicht mehr. Also das im Hinterkopf behalten. So, und wie wir hier schon sehen können, die Konsole war bestimmt laut wie ein Hubschrauber. Das ist der Kühlkörper. Der Lüfter hier saugt die kühle Luft von den Seiten ein und bläst es durch diesen Kühlkörper durch, der heiß ist, der die Hitze vom Prozessor, also von der APU, aufnimmt und dann hinten rausbläst. Nur wenn es komplett hier verstaubt ist, dann kann die kalte Luft nicht mehr durchgeblasen werden und der Lüfter läuft hoch und bis sie dann irgendwann mal soweit ist und dann einfach ausgeht. Wie ich gerade auch feststelle, ist hier auch schon Korrosion entstanden. Vermutlich, weil es zugesetzt war und dann vielleicht geraucht worden ist oder der Staub irgendwie auf irgendeine Art und Weise feucht war. Ne? Und ja, dadurch macht ihr euch natürlich auch den Kühlkörper kaputt. So, bevor wir hier jetzt weitermachen, kümmern wir uns um das Laufwerk. Denn die zieht keine Disks ein. So. Ich wiederhole nochmal, hier darf sich kein Disk drin befinden. Man kriegt es auch hin, wenn eine Disk drin ist, aber man macht sich das ungemein schwerer. Also der Grund, warum Disks nicht eingezogen werden, also der Hauptgrund, es gibt noch weitere Gründe, ist, dass diese Rollen hier ähm, sich mit Staub zusetzen und der Disk halt quasi drüber rutscht, anstatt dass sie diese Rollen die Disk packen und dann reinziehen. Das schafft es dann halt nicht mehr. Das Problem habt ihr, wenn die Disk halt nur so zaghaft reingezogen und ausgeworfen wird. Ne? Wenn die Disk gar nicht ausgeworfen wird, gar nicht angenommen wird, etc., dann besteht das Problem anderweitig und da braucht ihr erst gar nicht das Laufwerk, also zumindest diesen Teil hier aufzuschrauben. So, was ich hier mache, ist einfach eine Küchenrolle in 4 Teilen, eine Rolle nehmen und dann mit Alkohol, 100%igem Alkohol, besprühen, einrollen und dann so in gegensätzliche Richtungen drehen und quasi so den Staub von den Rollen nehmen. Staub oder kann natürlich auch, wenn ihr Shisha-Raucher seid oder Raucher, kann es auch natürlich damit der Belag kann auch davon bestehen, ne? Und dann funktioniert das Ganze auch nicht. So, eine Rolle fertig. Und zweite Rolle zur Hand.
So, das war's auch schon. So. Auch ganz wichtig, ihr dürft dieses Teil hier nicht verbiegen oder so. Dann funktioniert der Diskeinzug auch nicht mehr korrekt. So, wir packen das jetzt erstmal wieder hier rein, damit wir das gleich direkt zusammenschrauben können. So. So, hiermit sind wir erstmal durch. Nehmen uns das Teil mal hier zur Hand nicht, und zwar das hier, und setzen es auch schon mal ein. Darauf achten, dass die Kabel über dem Blech sind. Irgendwas. So, die beiden Schrauben dürft ihr nicht vergessen, sonst kippt euch das Mainboard samt dieses Bleches einfach raus. Dann habt ihr einen Totalschaden. So, machen wir uns mal ran an den HDMI-Port. Ne? Und was ich jetzt machen werde, zur Sicherheit einfach diese Pads hier nehmen und dann später wieder installieren. Dann verlieren wir die auch nicht oder machen die anderweitig dreckig. Ja, ihr könnt das jetzt nicht gut erkennen. Okay. So, bevor wir anfangen, werde ich jetzt erstmal einen HDMI-Port vorbereiten. So, das sieht gut aus. Ja, kann man mit leben. Genau, und natürlich aufs Mikroskop schalten, damit ihr auch zuschauen könnt. Ich denke, das passt soweit. Genau. Jetzt hier mal einfach einen Port raus. Ihr braucht auf jeden Fall so eine Abzugsanlage, ne, sonst vergiftet ihr euch hierbei. So, wir nehmen den Port einfach mal hier zur Hand. Ein bisschen Flussmittel drauf.
So. Und wir sehen die Beinchen hier mit Blödsinn. Dadurch ist das Ganze später stabiler drin. So, und damit ich das später besser unter Mikroskop sehe, muss ich diese beiden, ja, weiß nicht, wie das ist, Support Brackets vielleicht, mal abknipsen. Oh, das war direkt auf die Nase, kann auch ins Auge gehen, also vielleicht in die andere Richtung drehen. So, wenn wir es gemacht haben, sieht das Ganze dann so aus. Ja, und ich kann über die Pins drauf schauen und ich merke gerade, eine Pin ist etwas schief. Den korrigieren wir hier mal. Sonst haben wir später Probleme beim Zusammenlöten. Weit. Ja, ich denke, damit kann man leben. So, jetzt löten wir den alten Port ab, bereiten die Lötpads vor und dann kann es auch schon losgehen. Mi-Port, wo bist du? Der Seite. So, der alte Port ist ab. Bevor das Ganze hier abkühlt, hier sehen wir auf jeden Fall die Massepunkte. Schön viel Lötzinn. Zwar beidseitig. Beziehungsweise einfach so einen Haufen da drauf. Gerade noch ein bisschen umentschieden. Und dann lassen wir die Haufen dann nochmal einsacken. So, und was ich jetzt machen werde, ist etwas von den Lötzen wieder entfernen und dann nochmal Low Melt Solder hinzugeben. Das hat den Grund,
Dadurch senken wir halt die Schmelztemperatur, wie der Name schon sagt. Und der Port verbindet sich anschließend noch einfacher. Aber hier tut sich natürlich rein gar nichts, weil das Mainboard ziemlich dick ist. Also man kann auch auf den Schritt verzichten, da muss man halt noch ein bisschen besser löten können. Das Lötzinn kommt dann direkt wieder nach oben. So, das gleiche auf der anderen Seite. So, nachdem wir das gemacht haben, fügen wir jetzt einfach wieder Lötzinn drauf. So, ganz wichtig natürlich, wir müssen die Pads hier auch noch vorbereiten. Aber nicht bei der hohen Temperatur. Wir wollen nämlich keine Pads abreißen. Das hatte ich jetzt auch noch nicht. So. Lötfett hier entfernen, so gut es geht. So, jetzt schnappen wir uns den neuen Port, machen das Lötzinn auf dem Board wieder flüssig. Bevor wir das machen, geben wir hier auch noch mal ein bisschen Lötfett drauf, damit es ein bisschen einfacher. Sobald das Lötzinn da runtergeflossen ist, ist es schon ready. So, ich brauche dringend mal einen Lötzinn-Abroller, der fällt mir nämlich ständig runter. So, und auf der Seite jetzt einfach nochmal ein bisschen Flussmittel drauf. Nochmal zur Sicherheit nachlöten, aber die Stellen sehen schon super gut aus. Aber doppelt hält besser.
So, checken das Ganze nochmal ab. Was ich jetzt nochmal versuchen werde und hoffentlich verkacke ich es jetzt nicht, einen Lötzinn an die Spitze vom, äh, vom Eisen zu geben. So sieht das Ganze schon besser aus. So, was mir jetzt aufgefallen ist, hier kann man noch ein bisschen was hinzufügen. So, das sieht jetzt super aus. Da kann man überhaupt nicht dran meckern. Also was wir jetzt noch machen werden, ist noch von der Rückseite die Massepunkte nochmal schön das Lötzinn zum Schmelzen bringen, damit es auch ganz sicher hält. Die Ankerpunkte meine ich.
Der Seite. Sicher, sicher. Hier WhatsApp-Check in einer Sekunde. Und auch hier wieder Würzen hinzugeben. Das gleiche Spiel. So, bombenfest. Und gerade so ein bisschen nachreinigen. So, das sollte es hoffentlich gewesen sein. Wechseln wir auf die andere Seite. Kamera. So, jetzt ganz wichtig. Wie ich eben schon gesagt habe, man darf hier nicht das Board durchdrücken, sonst macht ihr euch die Lötkugeln kaputt. So, der Seite eine Serviette, ein Stück Küchenrolle. Klicken wir es einmal um. So. Und hier auch nur ganz wenig, das ist auch schon zu viel, ne? Nicht allzu viel, aber man hätte auch die Hälfte oder Drittel weniger nehmen können. Seite schauen wollt. Haufen da hängt. Also, na, das ist schon zu viel. So ein Drittel davon wird reichen. Ist aber nicht schlimm. Die Kühlung ist trotzdem gewährleistet. Und darauf kommt es an. Mainboard ins Gehäuse setzen hier. So.
Ihr müsst keine Gewalt anwenden. Falls ihr Gewalt anwenden müsst oder denkt, dass ihr Gewalt anwenden müsst, sitzt das Mainboard nicht irgendwie richtig. Und das müsst ihr korrigieren. So, hatte mir eigentlich heute auch freigenommen oder vorgehabt, freizunehmen, aber hat spontan nochmal jemand angerufen und ja, was macht man nicht alles, um den Kunden zufriedenzustellen? Ich muss gerade mal überlegen, ist das so richtig gewesen? Ja, scheint so, ja. So, und man sollte auch einen Schraubendreher mit Durchrutschfunktion nehmen, damit man die Schrauben nicht überdreht. Meiner ist morgen endlich da. Bis dahin muss ich mich hiermit zufrieden geben. So. Das schrauben wir jetzt einfach nur mal provisorisch mit 2 Schrauben fest. Um zu gucken, ob das Ganze geklappt hat. Ich wollte vorhin auch noch nach dem Kurzschluss prüfen, das habe ich jetzt vergessen, aber ich gehe mal jetzt einfach davon aus, dass es problemlos funktioniert. Funktionieren werden wird. So. Na, nicht vergessen, nicht am Kabel ziehen, sonst habt ihr später ein Problem. So. So. Im Optimalfall sollten wir jetzt Bild haben. Oh ja. Wir haben Bild. Es hat geklappt. So, ich will gerade auch mal den Disk-Einzug überprüfen. Komm schon. Yep. Disk-Blende ist auch problemlos ein- und ausgeworfen.
So. Mal hier einfach weiter auf der Seite. Setze das schon mal fest. Wir wollen nicht, dass es rausfliegt und das Kabel abreißt. Ja, ich reite drauf rum, aber passiert doch schon mal häufiger, als man annehmen würde. Sicher ist sicher. So, Lüfterkabel natürlich auch mit anschließen. Sonst kommt der Kunde gleich wieder. So, der Kunde wollte nun HDMI-Port-Wechsel. Kriegt aber HDMI-Portwechsel, neue Wärmeleitpaste-Reinigung und Laufwerksreinigung inklusive. Weil ich das Video hier aufnehmen wollte. Ein Bonus für ihn, Bonus für euch. Vergiss nicht, mir ein Like dazulassen. Kommentar und Abo wären auch super. Damit pusht ihr meine Videos und ich habe ein Incentive, weiterhin Videos aufzunehmen. So, und die Tage kommt ein Video von der PlayStation 4 Pro, die einfach abstürzt. Und der Kunde war damit beim GameStop. Was haben die gemacht? Ja, einfach nur einen HDMI-Port ausgetauscht. Was hat bitte schon der HDMI-Port mit sporadischen Abstürzern zu tun? Gar nichts. Ne? Ich hatte schon mal eine Konsole hier, die war auch bei GameStop. Da haben die einfach einen verkehrten HDMI-Port eingebaut. Mega fail. Und ich habe auch noch einen Anruf heute vom Kunden bekommen. Der hatte mal seine Xbox 4, wurde auch repariert soweit. Da hat er sich irgendwann, die irgendwann verkauft, sich dann nochmal eine Xbox zugelegt. War dann beim Dienstleister. Und was hat der Dienstleister gesagt? Ja, da muss einfach nur die Wärmeleitpaste gewechselt werden. Und das macht dann bitte schon 90 Euro. Ja, wo ich gesagt habe, nee, tut mir leid. Lass dir das auf jeden Fall schriftlich mitgeben. Das wird nicht der HDMI-Port sein. Die Probleme werden bestehen und du wirst für 90 Euro abgezogen. Ne? Der Kunde schickt es dann vielleicht nochmal hier ein und da mache ich auf jeden Fall auch nochmal ein Video. Ne? Ihr müsst euch auf jeden Fall etwas auskennen, wenn ihr Dienstleistungen in Anspruch nehmt. Sonst höre ich das immer wieder, dass die Leute auf irgendeine Art und Weise abgezogen werden. Ne? Und das ist natürlich nicht schön. So, hier müsst ihr auch nicht großartig Druck ausüben. Wenn das Gehäuse in der passenden Stellung ist, dann rastet es automatisch ein. Also was heißt automatisch, ohne Widerstand ein.
Na, wenn ihr Widerstand habt, dann ist das Gehäuse nicht richtig und ja, müsst ihr nachjustieren. Sonst macht ihr euch die Einraststücke vom Plastik kaputt. So, jetzt nochmal Probelauf. Oh. Oh. Tut mir leid, Leute. Das habt ihr scheinbar jetzt nicht miterlebt, wie ich sie da zusammengeschraubt habe. Ihr müsst das Video einfach mal rückwärts abspielen. Tut mir leid dafür. Da muss ich mir irgendwie was ausdenken, damit das nicht mehr vorkommt. Das passiert einfach zu häufig. Hatte aber auch eben schon erwähnt, dass ich heute eigentlich mal einen Ruhetag mir gönnen wollte. Und wenn man übermüdet ist, dann kommt halt sowas zustande. Ja, Leute, ich hoffe, euch hat das Video trotzdem gefallen. Und ja, würde mich freuen, wenn ihr einen Kommentar etc. da lässt. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend und bis zum nächsten Mal. Bis dann.